P50 hat die Überseh irgendwas. Der fix, sind wir blind oder was? Also, wart einmal. Ein Aufzug, schön, ich Depp. Schon ziemlich dran vorbeigerannt. Das Ganze ist wie eine Art Dort bin ich, oh Gott. Da haben wir jetzt. Das is nix. Was brauch ich? Einen roten Pfeil oder was? Das brauch ich auch nicht. Ein roter Pfeil. Ja und, wenn er nicht kommt? Dann muss ich wahrscheinlich nach unten hopsen, oder? Scheiße. Da bin ich gekommen. Und wie kommt der am besten runter? Geht das da? Was sagst du denn? Geht ja. Pass auf, das ist grün. Da ist rot, grün und ein blau. Kennt sich schon mal aus. War ich da schon? Noch nicht, oder? Da ist aber Keili. Gehen wir da rauf. Müssen wir, oder? Und der rote Pfeil, jawohl. Passt das? Grüne Balken. Das bedeutet, eine Stufe runter. Und dann muss ich den ganzen Scheiß wieder raufhupfen. Die Balken in Grün, wo sind die? Grüner Pfeil. Wahrscheinlich da drüben. Da war nix. Bedeutet, wieder Stufen runter. Ein Rebell. Oh, Scheiße. Das muss doch nicht kommen. Okay, Kumpel. Bitte. Da waren seine Zeiten vorbei. Dreieck. Wahrscheinlich da hinten, oder? Oder da drin. Da ist noch ein Keil. Schaffen wir das? Bist du um mich? Das ist nix. Und das war nix. Scheiße. Wie drunten. Volle Energie und um mich da. Das ist aber richtig. Grün. Oder blaues Dreieck. Das Dreieck in Blau. Die Balken. Das drum. Ein Pfeil. Wahrscheinlich ganz drüben, oder? Dreieck. Und? Klangt dir das? Ich speicher schon mal. So weit muss ich wieder runter gehen. Am besten ohne abzustürzen. Ist da jemand? Wer mault da rum? Okay, doch. So, wir müssen, glaub ich, hier oben. Bei dem Ausgang, da oben. Ich hoff mal, das passt. Pass auf, hier ist rot. Passt. Dann haben wir gehabt grün. Und zu guter Letzt das Blaue. Das sollte funktionieren. Bumm, los, passt. Rooks. Ich hoffe, ihr hört zu. Die Sensoren. Oder die Steuerung, mir wurscht. So, dann können wir jetzt das da drinnen aktivieren, oder? Hätt ich gesagt. Dann läuft das auch wieder. Rogue-Anführer an Katan. Rogue-Anführer an Kyle Katan. Rogue-Anführer, hier spricht Kyle Katan. Katan, endlich! Wir haben Ihr Signal erfasst und die Verfolgung aufgenommen. Das ist ein Monster von einem Schiff, auf dem Sie da festsitzen, Kyle. Können Sie es erwischen? Vielleicht, aber ich würde mich erheblich besser fühlen, wenn jemand im Inneren des Schiffes die Schutzschilde deaktivieren würde. Ich werde sehen, was ich wegen der Schilde unternehmen kann, aber ich habe hier noch etwas zu erledigen. Verstanden. Wenn Sie die Schilde unten haben, sollten Sie das Schiff schnellstmöglich verlassen. Sobald wir mit dem Vogel fertig sind, ist nichts mehr davon übrig. Nehmen Sie dabei auf mich keine Rücksicht. Viel Glück, Kyle. Rogue-Anführer Ende. Na bitte. Und die Schilde liegen auch in dieser Richtung. Alle Crewmitglieder auf den Austritt aus dem Hyperraum vorbereiten. Großartig. So, jetzt möchte ich noch die Schilde deaktivieren. Shen suchen. Na gut. Baby, ich komm jetzt. Dein Retter naht. Jetzt hab ich wahrscheinlich die Tür da drüben aktiviert, tät ich sagen. Wo spricht er jetzt? Die Schutzschilde finden und Shen suchen. Ich habe gehört, dass sich die Schattentruppen besser als erwartet geschlagen haben. Das bedeutet nichts Gutes für uns. Nichts Gutes? Das aber glauben. Ja, das ist der Meister da. Der Meisterputzer. Wer is da vorn? War ein Geräusch. Kuckuck. Wollt ihr raufen? Ja, schon weh, trifft doch nix. Jawohl. Hinter Ihnen! Erledigt. Leg mich los, du. Wer ist da? Haltet ihn! Aber gut Schaden eingekriegt. Moment, packt aber ja noch. So, e bissel Schildenergie. Ein Kistel, gell, ich seh's schon. Aber aufkriegen tu ich sowieso nix. Schau, sieh dich an. Muni. Für die Saff. Raketen kriegen wir noch keine. Was haben wir da? Ein Aufzug. Wo geht denn durch? Wer sind das? Wer ich bin? Oder ich Gleich tot. Umzingelt! Ergeben Sie sich! Aufgeben? Niemals! Jawohl! Durch die Eier! Welches Haus hat das gefunden? Raketensystem, passt. Bald mal wieder heiß hergeht. Wer sind Sie? Oha. Moment, Burm. Das geht aber flott, schön. Eindringling! Wer sind Sie? Ja, voll rum. Was haben Sie zu tun? Raketen. Wo bleiben? So, sonst noch wer? Da haben sie ihre Flattermänner drin, schön. Geil. Aber fliegen kann ich, darf ich nicht. Halten Sie sich aus! Okay, Burm. Was hast du so gemacht? Irgendwas aktiviert. Aber was? Was haben Sie hier zu suchen? Und? Was bringt dir das? Da mit dem Aufzug. Oh, Murphy. Irgendwo kommt's schon raus, oder? Da herum. Wo dan mer da herum? Doch fliegen. Sin jetzt Eier, die da rumgehn, aber was tu ich da? Und da is zu. Siehst du was? Ich sieh da nix. Jetzt, wenn ich da spring, dann nemm ich Schaden, oder? Wahrscheinlich. Wobei, geht noch. Ich marschier mal, wart mal, zurück. Der Aufzug. Da geht er mich holen. Alter! Oh! Ein dunkler Arme. Der da. Come on. Der hat mich gut Schaden gemacht. Ups, der war nicht auf mich. Bitte, packt er. Bitte durch. Jawohl, Mann. Ein Kristall der Macht. Was tu ich damit? Es wäre fatal, wenn eine Kanone wie die hier in die falschen Hände geriet. Was haben wir da? Mitmischen. Mit welchem Zweck? Was is der Plan? Oder gibt's da noch einen Plan? Ich glaub, dass ich grad die Karten braucht hab. Oh Scheiße, wo gehn du? Möchte noch da unten? Schaut mal logisch aus. Ja, du Heiliger. Zweimal Walker, passt mir gar nicht. Aber ich hab Raketen. Müssen wir mal treffen. Ja, der is fort. Ich bin auch fort.